Meditation gibt es einige Hindernisse und ich bin überzeugt, dass auch du diese Hindernisse kennst. Heute teile ich mit dir, Anina, in diesem Video, welche Hindernisse es gibt in der Meditationspraxis und vor allem, wie du bewusst mit diesen Hindernissen umgehen kannst. Dieses Video ist von ganz großem Wert für dich, weil viele glauben, dass diese Hindernisse nicht normal sind und darum aufhören mit der Praxis. Oder sie glauben, sie haben diese Hindernisse gar nicht und das führt dazu, dass du nie in die Tiefe der Meditation kommst. Das häufigste Hindernis, das wir immer wieder hören und das auch ich selber immer mal wieder erfahren habe oder auch erfahre, weil die Hindernisse, die sind nicht nur zu Beginn der Praxis, sondern auch, wenn du schon sehr viel Meditationserfahrung hast. Das erste Hindernis ist die Ablenkung. Wer kennt es nicht? Man hat viele andere Aufgaben, man findet die Zeit nicht und man lässt sich von außen ablenken, vielleicht von einer Person oder von Stimmen, die man von außen hört, vielleicht deine Nachbarn, die gerade laut miteinander sprechen, währenddem du am Meditieren bist, oder ein Geräusch von außen, ein Auto oder auch ein Zug. Das sind vielleicht äußerliche Ablenkungen, die dazu führen, dass deine Gedanken während der Meditation zu dieser Ablenkung gehen und dich dann stören und du somit nicht mehr ganz im Hier und Jetzt sein kannst. Es gibt aber auch innerliche Ablenkungen und auch die kennst du bestimmt. Zum Beispiel die Beine schlafen ein oder du hast ein Stechen im Rücken, die Schultern vielleicht oder der Kopf wird träge. Es ist vielleicht ein Ziehen oder so ein Kribbeln im Körper. Und das sind eher innerliche Ablenkungen, die vom Körper kommen. Dann auch natürlich, wer kennt das nicht, wenn man mit der Meditation beginnt, die vielen Gedanken. Denn im Alltag sind wir so abgelenkt, dass wir manchmal gar nicht wahrnehmen, was wir gerade denken und vor allem, wie wir uns fühlen. Und wenn du dann in diese Stille vom Körper gehst, merkst du plötzlich, was für Gedanken und Gefühle dich beschäftigen. Denn es ist ja eine bewusste Geistesübung, bei der du auch Bewusstsein über dich selber bekommst und somit auch über deinen Mind, deine Gedanken und Gefühle. Viele glauben dann, es geht darum, gar keine Gedanken bei der Meditation zu haben. Und das ist ein Fehlglaube. Es geht darum, dass du deine Gedanken einfach ziehen lässt, diese Ablenkungen. Das Einfachste ist, was du machen kannst, wenn du eine Ablenkung hast, ist bewusst zur Ablenkung hingehen, sie zum Beispiel zu benennen, Auto, Nachbar, körperliche Empfindung, Gedanken, Gefühle. Man nennt das Labeling. Und dann, wenn du es benannt hast, kannst du besser Abstand nehmen. Das heißt, du erzählst dir nicht eine Geschichte, warum jetzt die Nachbarn da sind oder wieso immer genau du diese körperliche Ablenkungen hast oder die Gedanken an die Arbeit, was dich da genau beschäftigt, sondern über diese Benennung kommst du bewusst wieder zurück ins Hier und Jetzt, konzentrierst dich auf dein Meditationsobjekt. Und das ist wirklich ein Muskel. Man geht weg zu der Ablenkung, wieder zurück, wieder weg, wieder zurück. So wie du hier deinen Bizeps schön trainierst, ist das auch in der Meditation der Fall. Eine andere Art, damit umzugehen, ist einfach dir ein Lächeln schenken. Denn Lächeln ist die beste Medizin, um wirklich zu entspannen und auch da ein bisschen dieser Stress der Ablenkung rauszunehmen und wieder bewusst ins Fühlen zu kommen und deine Praxis wirklich genießen. Eine andere häufige Hindernis oder auch das, was vielleicht dazu führt, dass du es nicht mehr machst, sind die Zweifel. Denn auch das kennen wir alle. Mache ich es richtig? Sitze ich wirklich aufrecht? Habe ich die Technik verstanden? Funktioniert die Technik überhaupt bei mir? Mache ich es richtig? Oder auch die Person, mit der ich jetzt gerade eine geführte Meditation mache. Und diese Selbstzweifel sind oft der Grund auch, wieso wir uns dann abhalten, wirklich in uns zu vertrauen.
Und Vertrauen ist sehr wichtig, dass man sich etwas hingeben kann. Zum Beispiel deiner Praxis dich voll hingeben, loslassen, Kontrolle abgeben. Und das in der Meditation sind das sehr wesentliche Themen, Prinzipien, Geduld, Vertrauen, Hingabe. Wenn du so einen Zweifel hast bei dir, sei dir bewusst zuerst, das ist ganz normal, das ist einfach ein Hindernis, nimm es wahr, du kannst gleich damit umgehen, es benennen und wieder zurückkommen. Was dir bei den Zweifeln auch hilft, ist zum Beispiel das mehr zu vertiefen, die Technik. Wie jetzt zum Beispiel jetzt Theorie zu lernen, Austausch mit anderen zu haben, Community, um so auch mehr Erfahrung in diesem Aspekt für dich zu haben. Dann ein weiteres Hindernis, das sich ebenfalls sehr oft zeigt und das ich selber auch kenne, und das ist wirklich die Trägheit. Einerseits die körperliche Trägheit, dass du einschläfst beim Meditieren. Das passiert sehr, sehr vielen. Du bist da nicht alleine, weil Meditation auch etwas Entspannendes ist, gerade wenn man es liegend macht. Oder auch wenn man sehr längere Sessions meditiert, also eine halbe Stunde vielleicht oder auch eine Stunde, die Praxis ausweitet und so vertieft, wirst du merken, dass es streng ist, mit der Haltung aufrecht zu sitzen. Und da kann so eine Trägheit kommen in deinen Körper, dass du so ein bisschen einfallend wirst, das passiert sehr oft. Oder auch, dass der Kopf so nach hinten fällt. Und was dir da am besten hilft, um mit diesem Hindernis umzugehen, ist dieses Zwei-Punkte-System. Lege eine Hand zu deinem Herz, die andere Hand zu deinem unteren Rücken und finde so wieder eine aufrechte, gerade Haltung. Wirklich, dass du so in eine aufrechte Haltung kommst, Schultern entspannen und achte auch darauf, wo deine Hände sind. Das dritte ist immer der Fokus, dass du den hier an der Nasenspitze bringst, weil wenn du so bist, wird der Fokus hier unten sein. Also es ist ganz ein einfacher Trick über die Haltung des Körpers, um mit dieser Trägheit umzugehen. Dann ein weiteres Hindernis, das sehe ich sehr oft, vor allem weil das Sitzen ja so herausfordernd ist, dass man ruhelos wird im Körper. Man möchte sich bewegen, vielleicht einmal das Bein wechseln oder eine andere Haltung machen. Das ist zu langweilig, auch so zu sitzen. Oder Ruhelosigkeit in den Gedanken. Das heißt, die Gedanken gehen hin und her von einem Thema zum anderen. Wir nennen das Monkey Mind, das Äffchen, das von einem Ast zum anderen springt, von der Arbeit zur Familie, zurück zu deinem Hobby, zu dir, zum Raum, zur Meditation. Und auch das ist ein ganz normales Hindernis, diese Ruhelosigkeit, weil wir sind es uns nicht gewohnt, so stark in die Stille zu gehen. Was dir da hilft, sind vorbereitende Körperübungen, um den Körper wirklich gut aufzuwärmen, dass du auch flexibel so sitzen kannst und ganz wichtig, übe dich in kurzen Einheiten, dass du körperlich dich auch an diese Asana, an diese Körperhaltung gewöhnen kannst. Für die Ruhelosigkeit im Mind, da gibt es einen ganz einfachen Trick, und zwar gibst du diesem Äffchen eine Banane. Genau, eine Banane, eine Aufgabe, etwas, wo es ein bisschen zur Ruhe kommt und wir es wirklich genießen kann, die Praxis. Ganz einfaches Beispiel, wie in der Achtsamkeitsmeditation. Wir konzentrieren uns auf ein Objekt, meistens ist es der Atem, oder wir zählen den Atem, oder wir arbeiten mit einer Affirmation. Ich bin ganz ruhig, ich bin gelassen. Ich bin ganz im Hier und Jetzt. Und auch diese Dinge können dir sehr stark helfen, um wieder zurückzukommen zu deinem Mindtraining. Dann, was auch ein wichtiges Hindernis ist und das wir alle im Leben haben, das ist das Verlangen. Wir wünschen uns ganz entspannt so diesen Gong zu hören, dass es jetzt soweit ist, dass die Praxis zu Ende ist, oder wir wünschen uns, dass die Person etwas sagt von der geführten Meditation oder ein Verlangen nach einem bestimmten Gedanken
oder dass wir uns jetzt endlich ruhig fühlen dürfen in der Praxis. Das ist eine Art wie eine Gier. Man wartet auf etwas, man kommt in eine Warteposition und es führt zu Unruhe und zu Unzufriedenheit, weil man an einem anderen Ort sein möchte oder ein anderes Gefühl haben möchte, das man nicht jetzt hat. Und das führt immer zu Unzufriedenheit. Der einfachste Trick ist daher, das Hier und Jetzt voll zu akzeptieren, jegliche Ablenkungen, alles so wie es ist, 100% anzunehmen und dir zu vergegenwärtigen, dass es ein Training ist, dass dieses Verlangen ganz normal ist und auch gesund, denn es kann dich auch anspornen, diszipliniert an deiner Praxis dran zu bleiben. Du siehst, es gibt unzählige Hindernisse und das Wichtige ist für dich, dass du nicht vergisst, dass diese ganz normal sind und auch je nach Stadium, je nach Lebensphase, wo du gerade bist, je nach Fokus deiner Meditationspraxis können sich andere Hindernisse zeigen, alle oder vielleicht auch nur eines, das jetzt gerade für dich dominant ist. Und so bin ich gespannt, wie du mit diesen Challenge auch umgehst wirklich und denke auch daran, eine Herausforderung ist immer eine Möglichkeit für Wachstum.